Die Ränder der leicht zerbrechlichen Sektgläser müssen besonders sorgsam behandelt werden. Das Bleikristallglas wird aus Bleioxid, Quarzsand und Pottasche erzeugt. Festliches Tafelgeschirr und kunstvoll geschliffene Vasen, Kelche und Schalen sind begehrte, aber auch sehr teure Geschenke. Tiroler Bleikristall ist daher ein verlässlicher Devisenbringer. Zur Winterolympiade 1964 werden Zehntausende Ausländer nach Tirol kommen. Sie werden sich überzeugen können, dass die Tiroler nicht nur von den hohen Bergen und von der gesunden Luft leben, sondern fleißig und planvoll arbeiten und damit wesentlich zu der Produktivitätssteigerung in Österreich beitragen. Eine Ausstellung im Gebäude der Wiener Arbeiterkammer befasste sich in Form einer Fotoreportage mit gelösten und ungelösten Jugendproblemen. Mit Sexbomben und Schundheften wollen einige profitgierige Geschäftemacher junge Menschen auf das Glatteis des süßen Lebens führen. Aber die so oft zu Unrecht gelästerte heutige Jugend reagiert nicht darauf. Der überwiegende Teil der jungen Menschen unserer Zeit arbeitet, lernt, betreibt Sport und bereitet sich für das Leben vor. Die Ausstellung hat sich an das Jugendproblem lediglich mit Fotomontagen herangewagt. Eine lebendigere Form wäre vielleicht wirksamer gewesen. Die Gewerkschaft der Angestellten in der Privatwirtschaft veranstaltet gemeinsam mit den Arbeiterkammern seit 11 Jahren Berufswettbewerbe, an denen sich bisher Zehntausende Jugendliche beteiligt haben. Auch heuer opferten allein in Wien 3.864 kaufmännische Lehrlinge und Lehrmädchen einen Sonntagvormittag, um ihr berufliches Können einer Zwischenprüfung zu unterziehen. Am gleichen Tag wie in Wien fanden auch an 37 Orten Österreichs Berufswettkämpfe statt. Lehrer der Berufsschulen und Betriebsräte stellten sich als Aufsichtsführende zur Verfügung. Punkt 9 Uhr Vormittag begannen in ganz Österreich die Wettkämpfe. Die erste Aufgabengruppe war allgemeines Wissen. 20 Minuten standen für die Beantwortung von rund 20 Fragen aus den Wissensgebieten Staatsbürgerkunde, Europa, Arbeits- und Sozialrecht und Geografie zur Verfügung. Auch Fertigkeitsrechnen, Schriftverkehr, Buchhaltung, Warenkunde und Stenografie wurden geprüft. Schade, dass sich die ewigen Nörgler an unserer Jugend nicht einmal Zeit nehmen, einen Berufswettkampf mit anzusehen. Diese Schwarzseher holen sich ihre falsche Meinung über die heutige Jugend anscheinend lieber als Kiebitze bei Jugendgerichtsverhandlungen. Jetzt kommen die bangen Minuten. Diese Arbeiten werden eingehend geprüft. Wer wird der Sieger sein? Was von den Industrieanlagen und Fabriken des Bezirkes Wiener Neustadt nach dem Krieg übrig blieb, war ein Trümmerhaufen. Auch Wiener Neustadt blieb von dem vernichtenden Bombenhagel nicht verschont. Jahre des ärgsten Notstandes mussten überwunden werden, bis sich endlich die ersten Spuren des Wiederaufbaus zeigten. Heute ist Wiener Neustadt, verwaltet von verantwortungsbewussten Männern, eine aufblühende Stadt. Junge Gewerkschafter fanden sich nun kürzlich im Wiener Neustädter Rathaus ein, um über Probleme der Stadtverwaltung zu diskutieren. Als Unterlage diente die letzte ordentliche Sitzung des Gemeinderates.
Der Bürgermeister und der Vizebürgermeister von Wiener Neustadt leiteten die Sitzung. Die einzelnen Anträge wurden der Reihe nach verlesen und behandelt. Der Gewerkschaftsgemeinderat beschloss Grundstückankäufe, Instandsetzungsarbeiten von Straßen und Plätzen, die Vergabe von Arbeiten, den Ankauf von Material und Geräten für die verschiedenen städtischen Betriebe und so weiter. Die richtigen Stadt- und Gemeinderäte hatten diesmal in den Reihen der Zuhörer Platz genommen und folgten mit großer Aufmerksamkeit den Vorträgen ihrer jungen Konkurrenz. Mit dieser inszenierten Gemeinderatssitzung gab Wiener Neustadt ein nachahmenswertes Beispiel demokratischer Erziehung. Vor einiger Zeit veranstaltete die Modellbaugruppe der Wiener Bau- und Holzarbeitergewerkschaftsjugend das erste Modell-K-Rennen Europas. Hier die letzten Vorbereitungen vor dem Start. Die Bewerbe gliederten sich in Zeitfahren, Rennwagen, Rennsportwagen und Mannschaftsrennen. Die Modelle müssen dem Maßstab der großen Wagen entsprechen und mit Fahrer, Lenkrad, Sturzbügel und Auspuff versehen sein. Auf Kurventechnik und Gefühl, aber auch auf gute Nerven kommt es bei der Steuerung besonders an. Ein Rennen in Monza könnte nicht spannender sein als das Modellrennen der jungen Bau- und Holzarbeiter. Die Modelle werden mit Elektromotoren angetrieben und mit einem Führungsstift in einer Leitschiene gelenkt. Es liegt an der Geschicklichkeit jedes einzelnen Fahrers, das Modell so schnell in die Kurve fahren zu lassen, dass es nicht hinausgeschleudert wird. Die Geschwindigkeit der Modelle beträgt 13 bis 18 Kilometer in der Stunde. Umgerechnet vom Modell in die Größe der üblichen Rennwagen entspricht dies einer Geschwindigkeit von 430 bis 480 Stundenkilometern. Hoffentlich probieren die Autobastler ihre Rennfahrerkünste nicht im Straßenverkehr aus. Zum Schluss überreichte der Vorsitzende der Bau- und Holzarbeitergewerkschaft, Abgeordneter Flöttl, den aufgeregten Fahrern der kleinen Modelle ganz große Siegespokale. Wir gratulieren. Ein Spielzeug-Hobby, dem auch der Herr Papa verfallen ist.